Und damit begrüße ich euch recht herzlich zu einem neuen Video auf meinem YouTube-Kanal. Schön, dass du wieder eingeschaltet hast. Im heutigen Video wollen wir uns die Mix-Bus-Bearbeitung von Chris Browns Mixing Engineer Tizio angucken. Die hat er nämlich in einem der letzten Mix with the Master Series vorgestellt und ich denke, da in letzter Zeit viele Fragen kamen, ob ich denn mal nicht ein Mastering-Tutorial machen könnte, bietet sich doch die Aufarbeitung dieser Mix with the Master Series an. Ich habe euch wieder eine Session vorbereitet, da steigen wir jetzt direkt ein. Let's go! Ich habe euch das Ganze wieder in einem Studio Rig Preset abgespeichert, sodass ihr das an eurer Session 1:1 mit seinen Settings nachempfinden könnt. Und lasst mir doch gerne mal dafür einen Daumen nach oben und vor allem auch ein Abo da. Ich musste das Video nämlich wieder mehrfach in Zeitlupe gucken, um die Settings 1:1 rüber kopieren zu können in mein Template. Aber für euch will ich das natürlich so präzise wie es geht aufarbeiten. Da würde ich mich einfach über euren Support freuen. Wir hören jetzt mal in meinen Song rein und während der Song läuft, schalte ich mal die Mastering bzw. Mix-Bus-Bearbeitung an. Lasst euch aber nicht trüben, es kommt natürlich jetzt unfassbar viel Lautstärke dazu, da wir hier einen Limiter mit drin haben, das God Particle und auch einen Clipper. Achtet aber einfach mal darauf, was mit den Dynamics und allgemein mit dem Sound passiert und probiert mal ein bisschen die Lautstärke zu ignorieren. Ich weiß, es ist für das menschliche Ohr immer ein bisschen schwierig, da wollen wir jetzt aber nicht primär hinhören und ich würde jetzt auch ganz gerne den Gain-Match weglassen, dass ihr mal hört, was an Lautstärke wirklich zum Song dazu gefahren wird, dass man den Unterschied einfach ein bisschen wahrnimmt. Im Anschluss gehen wir jeden einzelnen Prozessschritt durch und gucken, was er speziell dort als Ziel hat und wo er hin möchte mit dem Sound. Häng mit den Jungs im Café, wir bereden die Themen von gestern. Weg von den Sorgen und Stressern, wir produzieren über Nacht diese Bretter. Die Tattoos am Arm sind verdeckt mit dem Sweater. Heute seriös, damals Verbrecher. Egal was ihr prophezeit in euren Medien, ich glaub, dass ihr mich einfach krass unterschätzt habt. Ich komm von der schiefen Wand und krummen Wegen. Über eine Shisha war ein paar Probleme, doch hatte mir vorgenommen. Wir merken, dass der Song unfassbar an Lautstärke und Präsenz gewinnt und jetzt wollen wir uns mal anschauen, wie er das Ganze umgesetzt hat. Wir steigen mit dem ersten Plugin ein. Seine Mix-Bus-Bearbeitung startet mit einem Subtractive Equalizer, um Störresonanzen im Song eliminieren zu können. Störresonanzen entstehen meistens dadurch, dass wir zwei Elemente in einem Song haben, die sich in bestimmten Frequenzbereichen so stark überlagern, dass sie quasi darum kämpfen, wer der präsentere Part im Song werden darf. Und dadurch entstehen genau in diesen Frequenzbereichen sogenannte Ringing Points, die quasi nach der Lautstärke ringen. Und wir haben meistens eine relativ hohe Intensität von der Lautstärke in diesen bestimmten Bereichen. Um die zu reduzieren, nutzt er jetzt den BX Digital V3 von Plugin Alliance. Da gibt es aber auch eine UAD-Variante, falls ihr die präferieren solltet. Ich denke, der Anbieter macht hier keinen Unterschied, also könnt ihr euch da frei in eurer Auswahl ausleben. Und dieses Plugin nutzt er wirklich einzig und allein dafür, diese Ringing Points zu finden und dementsprechend gleich zum Beginn der Bearbeitung etwas zu reduzieren, da das dann auch einen großen Unterschied macht, wenn wir noch Klippen bzw. einen Limiter draufpacken, dann werden natürlich diese Ringing Points im Song auch immer lauter und steigern sich dann dementsprechend auch hoch. Er nutzt das Plugin in Mid-Side und hat aber im Video lediglich die Mid-Informationen rausgefiltert, hat die Seiteninformationen also unberührt gelassen. Dort könnt ihr aber einfach mal rumprobieren, ob ihr vielleicht auch in den Seiteninformationen Ringing Points finden könnt. Das Plugin hat auch einen sehr, sehr schönen Stereo-Spreader, den man über diesen Regler hier erhöhen kann. Den hat er jetzt aber auch in seiner Mix-Bus-Bearbeitung nicht verwendet. Er hat jetzt also zum Durchsweepen der Frequenzen erstmal die ganzen Q-Werte auf das Maximale gestellt, dass wir also wirklich nur einen ganz, ganz kleinen Teil dieser Frequenzbereiche eliminieren sollten, wir die absenken. Und er nutzt dafür diese Auto-Listening-Funktion, dass er sich auch wirklich nur auf den Frequenzbereich, den er gerade am Durchsweepen ist, fokussieren kann. Und das Ganze würden wir jetzt auch einfach mal in meinen Song machen und ich zeige euch, wie ich das Ganze umsetzen würde. Wichtig noch zu erwähnen, er senkt hier maximal zwischen 1 und 2,5 dB ab. Also das Ganze soll auch nicht zu drastisch sein, da wir natürlich auch nicht von dem Song die Kernfrequenzen rausnehmen wollen. Häng mit den Jungs im Café, wir bereden die Themen von gestern. Weg von den Sorgen und Stressern, wir produzieren über Nacht diese Bretter. Die Tattoos am Arm sind verdeckt mit dem Sweater. Heute seriös, damals Verbrecher, egal was ihr... Also die wäre jetzt zum Beispiel, wo ich sage, klingt schon leicht unangenehm, gerade wenn ich dann noch Lautstärke dazu boosten würde, könnte ich mir vorstellen, dass wir hier eine Frequenz haben, die Probleme im Song verursachen könnte. Es hat mich jetzt nicht so stark getriggert, dass ich jetzt hier über 1 dB absenken würde, deswegen ändere ich das Ganze jetzt auch nochmal ab und nehme mir ungefähr 1 dB in dem Frequenzbereich raus.
Jetzt gehen wir mal in den nächsten Frequenzbereich und gucken, was wir da finden können. Häng mit den Jungs im Café, wir bereden die Themen von gestern. Weg von den Sorgen und Stressern, wir produzieren über Nacht diese Bretter. Die Tattoos am Arm sind verdeckt mit dem Sweater. Heute seriös, damals Verbrecher, egal was ihr prophezeit in euren Medien. Da finde ich jetzt auch, dass man ein leichtes Pfeifen hören kann, was mich auch schon irgendwie ein bisschen stört. Das nehme ich auch mal raus, um ungefähr 0,7 dB. Gehen wir weiter. Medien, ich glaub, Dass ihr mich einfach krass unterschätzt habt, kommt von der schiefen Wand und krummen Wegen. Über eine Shisha war ein paar Probleme, doch hatte mir Da musste ich jetzt gar nicht irgendwie großartig sweepen. Das finde ich jetzt schon. Ich habe die Frequenz angespielt, habe gleich gemerkt, okay, das klingt irgendwie super unangenehm. Das würde ich jetzt ein bisschen stärker rausnehmen, ungefähr 1,5 dB. Das sollte dann aber schon passen. Hören wir jetzt so in den letzten Frequenzbereich rein. häng mit den Jungs im Café, wir bereden die Themen von gestern. Weg von den Sorgen und Stressern, wir produzieren über Nacht diese Bretter. Die Tattoos am Arm sind verdeckt mit dem Sweater. Heute seriös, damals Verbrecher, egal was ihr prophezeit in euren Medien. Ich glaub, dass ihr mich einfach krass unterschätzt habt, kommt von der schiefen Wand und krummen Wegen. Über Ja, das finde ich auch, dass es leicht unangenehm klingt, aber auch nicht so stark störend. Also auch nochmal 0,7 dB hier raus. Wir haben jetzt also ganz minimalistisch mit wirklich geringen Absenkungen probiert, den Sound etwas aufzuwerten. Hier werden wir jetzt keinen großen Nachher-Unterschied hören, wenn ich das vergleichen würde. Wir machen mal direkt mit dem nächsten Plugin weiter und das ist jetzt schon der erste Clipper, den ich leider noch nicht in meinem Repertoire habe. Und zwar handelt es sich um den Gold-Clip von Schwabe Digital, ein absolut genialer Clipper, soweit man den ganzen YouTubern und ihren Reviews zurzeit Glauben schenken darf. Das Ganze war mir dann aber doch etwas zu teuer, weil ich glaube, der Clipper kostet zurzeit 249 € und das ist in meinem derzeitigen Rahmen leider nicht drinne. Ich habe euch in das Template erstmal den Clipper von Acoustica Audio gepackt und zwar den Ash, den ich auch sehr, sehr gerne verwende. Ihr könnt den Sound aber auch locker mit dem Standard-Clip erreichen, wenn ihr den dann dementsprechend einstellen würdet. Er probiert mit dem ersten Clipper ungefähr 2 dB Gain Reduction zu erreichen und das Ganze soll das Signal einfach ein bisschen komprimieren, kompakter halten und natürlich möchte er jetzt auch hier eine bestimmte Lautstärke und Präsenz erzeugen. Ich habe euch den Clipper jetzt auch einfach mal in den Standard-Setting reingepackt, dass der ungefähr 2 dB klippen sollte. Ich würde sagen, wir hören mal mit und ohne Clipper, weil das Ganze gibt jetzt schon Lautstärke dazu. Hier werden wir also jetzt schon einen Unterschied hören können. häng mit den Jungs im Café, wir bereden die Themen von gestern. Weg von den Sorgen und Stressern, wir produzieren über Nacht diese Bretter. Die Tattoos am Arm sind verdeckt mit dem Sweater. Heute seriös, damals Verbrecher, egal was ihr prophezeit in euren Medien. Ich glaub, dass ihr mich einfach krass unterschätzt habt. Das Ganze könnt ihr natürlich dann auch noch feintunen und auf euren Sound anpassen. Ich finde, dass der Clipper jetzt schon einen unfassbar guten Klang hat. Ihr habt hier auch die Möglichkeit, zum Beispiel Ash Flat zu benutzen. Das ist ein Clipper, der dann keinerlei Sound dazu gibt, also der wirklich ein ganz, ganz cleaner Clipper sein soll, aber er nutzt natürlich den Gold-Clip in seinem Template, um auch einen bestimmten Sound zu erreichen und da finde ich, dass der Ash jetzt hier in der Standardausführung auch ein bestimmtes Soundbild kreiert, was dem vom Gold-Clip schon relativ nahe kommt, deswegen habe ich mich jetzt auch für den und nicht den Standard-Clip entschieden. Nachdem wir jetzt 2 dB geklippt haben und dadurch Lautstärke und vor allem auch Präsenz des Songs gewonnen haben, kann es natürlich nochmal sein, dass uns Störresonanzen auffallen sollten, die gegebenenfalls vorher einfach nicht laut genug hörbar waren, beziehungsweise die vielleicht auch dadurch reingekommen sind, dass der Clipper einen bestimmten Sound dazugegeben hat. Und die wollen wir jetzt einfach nochmal kontrollieren, sodass unser Frequenzbereich wieder ausgeglichen klingt. Dafür nutzt er jetzt aber nicht nochmal den BX Digital V3, sondern nutzt den Kirchhoff Equalizer, den er mit etwas anderen Einstellungen dazu fährt. Und den wollen wir uns jetzt auch einfach mal anschauen und gucken, was für Frequenzen ich im Kirchhoff Equalizer in unserem Song jetzt hier rausnehmen würde. Bedenkt an der Stelle, wir wollen wieder maximal zwischen 1 und 2,5 dB rausnehmen, um das Soundbild nicht zu verfälschen, sondern lediglich die Störresonanzen kontrollieren zu können an der Stelle. Als erstes würde ich jetzt die voreingestellten Frequenzbänder erstmal nullen, also die Reduzierung der Lautstärke rausnehmen, die Bänder sozusagen auf Unity setzen. Dafür markiere ich mir die alle mal an der Stelle, gehe auf den Gain-Knob und stelle hier einfach mal 0 ein. Dadurch werden die jetzt quasi wieder zurückgesetzt, behalten aber ihren voreingestellten Q-Wert und die Frequenz, auf die die voreingestellt waren. Wir haben quasi lediglich die Reduzierung der Lautstärke eliminiert. Das Ganze hat den Hintergrund, ich habe ja nicht die gleichen Störresonanzen wie der Song von Chris Brown und ich möchte ja die Störresonanzen finden, die in meinem Song noch vorhanden sind und dadurch setze ich das Ganze einfach erstmal zurück. Dann würde ich mir jetzt hier das erste Frequenzband einfach mal packen,
diese Kopfhörerfunktion nutzen, die quasi den Frequenzbereich in dem voreingestellten Q-Wert wieder isoliert, wie beim Digital V3, und dann das Frequenzspektrum einfach durchsweepen, bis ich eine Störresonanz finde, die mir so auffällt, dass ich die auf jeden Fall reduzieren wollen würde. Ich skippe das Ganze jetzt mal, wir haben das ja schon gemacht beim Digital V3 und ich zeige euch mal das Ergebnis, wenn ich die Störresonanzen gefunden habe. Bis gleich. Ich bin fertig mit dem Durchsweepen des Frequenzspektrums und möchte euch jetzt einfach mal das Ergebnis zeigen. Dafür markiere ich mir jetzt nochmal alle Frequenzbänder, die ich gerade verwendet habe und booste die jetzt einfach mal ganz leicht nach oben, sodass ihr hört, was für Frequenzen mir jetzt aufgefallen sind und welche ich rausgezogen habe. Häng mit den Jungs im Café, wir bereden die Themen von gestern. Weg von den Sorgen und Stressern, wir produzieren über Nacht diese Bretter, die Das sind gerade alles solche Frequenzen, die irgendwie ein bestimmtes Gefühl von Harshness erzeugen, also die gerade in den oberen Mitten sehr, sehr unangenehm klingen und gerade für Leute, die dann mit iPhone-Kopfhörern oder beispielsweise auch über Handy-Lautsprecher hören, sind das Frequenzen, die besonders rausstechen würden. Und deswegen habe ich die einfach ein bisschen reduziert. Ich habe nicht mehr als 1 dB rausgenommen, also das Ganze sehr, sehr subtil gehalten an der Stelle. Und ich mache jetzt nochmal einen Vorher-Nachher-Vergleich und achtet mal speziell auf das High-End bzw. auf die oberen Mitten, dass die jetzt einfach einen kleinen Ticken ausgewogener klingen, dadurch, dass wir die Störresonanzen ermittelt haben und rausgenommen haben. Häng mit den Jungs im Café, wir bereden die Themen von gestern. Weg von den Sorgen und Stressern, wir produzieren über Nacht diese Bretter. Die Tattoos am Arm sind verdeckt mit dem Sweater. Heute seriös, damals Verbrecher. Egal was ihr prophezeit in euren Medien. Ich glaub, dass ihr mich einfach krass unterschätzt habt. Kommt von der schiefen Wand und krummen Wegen. Über eine Shisha-Bar in paar Probleme, doch hatte Also es klingt einfach irgendwie einen kleinen Ticken smoother und nicht mehr ganz so harsh in den oberen Mitten. Kommen wir zum nächsten Plugin und das ist ein Kompressor, den ich auch in mein Herz geschlossen habe. Und zwar handelt es sich um den Shadow Hills Mastering Kompressor, den ihr auch schon aus meinem letzten Video von meinem Trumbus kennt. Ich verlinke euch das Video nochmal hier am oberen Bildschirmrand, dass ihr das gegebenenfalls nochmal abchecken könnt. Und dieser Kompressor ist auch beim Mastering oder auf dem Mixpass ein absolutes Biest und er verwendet den primär, um die Dynamics für das God Particle und den kommenden Limiter vorzubereiten. Also er will hier nochmal eine ganz smooth Kompression von ungefähr 1 dB, was ja der Sweet Spot des Kompressors ist. Und er nutzt aber auch beide Kompressoren, die hier in dem Plugin verbaut sind. Also einmal den Optical Kompressor und einmal den Diskret-Kompressor. Er probiert bei dem Optical Kompressor wirklich an der lautesten Stelle des Songs die Nadel minimalistisch tanzen zu lassen. Also er will hier nicht mal ein halbes dB Gain Reduction. Die soll eigentlich zum Großteil des Songs sich gar nicht bewegen. Bei dem Diskret-Kompressor probiert er, wie gesagt, die 1 dB Gain Reduction zu erreichen, was der Sweet Spot des Kompressors ist. Und er probiert aber auch mit dem Kompressor nochmal ein bisschen Lautstärke aufzuholen, um mit mehr Lautstärke ins God Particle reinzugehen, um sozusagen mehr aus dem God Particle rausholen zu können, was ja eher was Seltenes ist. Man probiert ja bei einem Kompressor immer vorher und nachher die gleiche Lautstärke zu haben, dass man das gut A und B vergleichen kann. Sein Ziel ist ja aber wirklich mit dem Kompressor nochmal Lautstärke aufzuholen. Den Kompressor gucken wir uns jetzt mal an. Ich denke, wir werden den Threshold hier noch etwas konfigurieren müssen. Das wird jetzt nicht mit dem voreingestellten Setting von ihm passen. Hören wir mal in den Song rein, was der Kompressor macht. Häng mit den Jungs im Café, wir bereden die Themen von gestern. Weg von den Sorgen und Stressern, wir produzieren über Nacht diese Bretter. Die Tattoos am Arm sind verdeckt mit dem Sweater. Heute seriös, damals Verbrecher. Egal was ihr prophezeit in euren Medien. Ich glaub, dass ihr mich einfach krass unterschätzt habt. Das wäre jetzt auf jeden Fall das Setting für den Diskret-Kompressor. Gucken wir mal jetzt noch, was ich bei dem Optical-Kompressor machen kann. Häng mit den Jungs im Café, wir bereden die Themen von gestern. Weg von den Sorgen und Stressern, wir produzieren über Nacht diese Bretter. Die Tattoos am Arm sind verdeckt mit dem Sweater. Heute beim Erhöhen des Thresholds hat er jetzt schon zu viel reagiert. Das möchte ich nicht. Das soll also wirklich am Grenzwert sein, bevor diese Nadel anfängt zu tanzen. Das wäre jetzt von der Einstellung des Thresholds wirklich auch das Setting, das er bei dem Song verwendet hat. Machen wir jetzt mal den A- und B-Vergleich. Häng mit den Jungs im Café, wir bereden die Themen von gestern. Weg von den Sorgen und Stressern, wir produzieren über Nacht diese Bretter. Die Tattoos am Arm sind verdeckt mit dem Sweater. Heute seriös, damals Verbrecher. Egal was ihr prophezeit in euren Medien. Ich glaub, dass ihr mich einfach krass unterschätzt habt. Ich finde, durch den Diskret-Kompressor setzt die Stimme irgendwie nochmal so einen ganz kleinen Schritt nach hinten in den Beat rein und es klingt ein bisschen mehr wie eine Einheit, also es verschmilzt das Signal etwas zusammen und natürlich, wir hören, dass Lautstärke dazu gewonnen wird und einfach das Signal ein bisschen an Präsenz gewinnt dadurch. Machen wir jetzt mal weiter mit dem God Particle und hier verwendet er nicht das Standard-Setting, das Jason Joshua sozusagen empfiehlt, sondern er hat so seinen eigenen Weg gefunden, wie er das God Particle in seinen Mixbus einsetzt.
Und zwar nutzt er den großen Regler des God Particles lediglich auf 25%, fährt also nicht wie standardmäßig 100% des Signals dazu und nutzt den Limiter auch nicht auf 5 dB, wo er standardmäßig steht, sondern lediglich auf 0,3 dB und möchte so zwischen 1 und maximal 2 dB Gain Reduction beim Limiter bekommen. Das heißt, das Ganze etwas subtiler dazugefahren, als Jason das standardmäßig empfiehlt, aber er hat ja auch deutlich mehr Prozessschritte auf seinem Mixbus liegen. Wir hören jetzt mal, wie das Ganze mit God Particle klingt und schalten das dann, während wir hören, einfach mal aus. Häng mit den Jungs im Café, wir bereden die Themen von gestern. Weg von den Sorgen und Stressern, wir produzieren über Nacht diese Bretter. Die Tattoos am Arm sind verdeckt mit nem Sweater. Heute seriös, damals Verbrecher. Egal was ihr prophezeit in euren Medien, ich glaub, dass ihr mich einfach krass unterschätzt habt. Komm. Also die Mitten, wie eigentlich bei jedem Signal, das man mit dem God Particle versorgt, würden deutlich präsenter, kommen nach vorne und der Song klingt einfach ein bisschen detaillierter. Was auch nochmal besonders interessant ist eigentlich bei der Verwendung des God Particles ist, dass er keinen großen Wert auf diese Indikatoren hier legt, die mir ja symbolisieren sollen, ob ich mit dem Lautstärkeverhältnis in den einzelnen Frequenzbereichen eher gut oder schlecht liege. Ich habe euch ja in meinem Tutorial gesagt, dass ich schon darauf achte, dass die Lows und Mids ungefähr da liegen, wie Jason das über das Plugin sozusagen vorgibt. Und im Video bei der Mix with the Master Series hat man halt gesehen, dass die Mitten deutlich drüber waren und ihn das recht wenig gejuckt hat. Schauen wir uns jetzt noch das letzte Plugin auf seinem Mixbus an und das konnte ich euch aber leider nicht mit in das Studio Rec Preset reinbasteln, da es sich um einen VST2 Plugin aus externen Quellen handelt und ich in Studio Rec nur VST3 Plugins von Fremdanbietern reinladen kann. Ich habe das Ganze natürlich trotzdem für euch dementsprechend aufbereitet. Es handelt sich nämlich um den Oxford Limiter von Universal Audio und das ist ein Limiter, den es schon sehr, sehr lange gibt, den aber auch heutzutage noch sehr, sehr viele Mixing- und Mastering-Engineers verwenden, weil der Oxford Inflator mit in diesen Limiter reingebaut ist und dieser Inflator Obertöne gerade im mittleren Frequenzbereich erzeugt, die das Signal unfassbar aufwerten und du kannst diesen Effekt einfach nicht mit vielen Plugins 1:1 reproduzieren, weswegen dieser Limiter bzw. auch nur der Oxford Inflator so beliebt sind. Mit dem Limiter wollen wir jetzt zwischen 1 und 2 dB Gain Reduction kommen und der hat den Song gemixt mastert auf ungefähr -7,5 LUFS und mit dem Mastering anschließend, was noch gemacht wurde, auf ungefähr, glaube ich, -7 oder -6 LUFS. Lautstärke technisch möchte ich jetzt nicht da anknüpfen, ich möchte den Limiter natürlich auch ein bisschen verwenden, wir achten aber einfach mal auf den Effekt der Enhancement-Kurve und wie der Limiter im Allgemeinen klingt. Auf die Settings werde ich jetzt nicht separat drauf eingehen, das könnt ihr euch jetzt einfach rauskopieren, wenn ihr die Einstellungen 1:1 haben wollt. Wir hören mal in den Song rein. Häng mit den Jungs im Café, wir bereden die Themen von gestern. Weg von den Sorgen und Stressern, wir produzieren über Nacht diese Bretter. Die Tattoos am Arm sind verdeckt mit nem Sweater. Heute seriös, damals Verbrecher. Egal was ihr prophezeit in euren Medien, ich glaub, dass ihr mich einfach krass unterschätzt habt. Kommt von der schiefen Wand und krummen Wegen. Über eine Shisha-Bar in paar Probleme, doch... Wir hören eigentlich schon, wie sauber dieser Limiter arbeitet und wie wir auf jeden Fall nochmal Obertöne zu dem Signal durch diese Enhancement-Kurve erzeugen können. Also die Kombination aus Limiter plus Inflator ist ein unfassbar genialer Trick, um wirklich nochmal Perceived Loudness zu erreichen oder auch zusätzlich die wirkliche Lautstärke zu pushen mit dem Limiter. Und das waren auch schon alle Plugins, die Chris Browns Mixing Engineer auf seinem Mixbus verwendet. Wichtig zu erwähnen ist noch, dass das erste, was aufgebaut wird, dieser Mixbus ist. Das heißt, er lädt sein Preset dort rein. Die Kompressoren sind mit fixen Thresholds versehen. Das heißt, sollten die Kompressoren der Diskretkompressor im Shadow Hills nicht 1 dB komprimieren, kann er sich sicher sein, dass er mit dem Mix noch gar nicht beginnen muss, da die Gain-Struktur in seinem Song noch nicht stimmt. Die Störresonanzen werden im Anschluss gesucht. Das bedeutet, bevor auch nur ein Plugin auf eine Beatspur oder auf eine Vocal geht, werden die Störresonanzen schon so weit vorbereitet, dass die im gesamten Mixdown nicht mehr so auffallen und er bei den einzelnen Elementen des Songs auch keine Lautstärke mehr dazu generieren muss, da das Gain Leveling ja schon durch den Shadow Hills Mastering Kompressor bestätigt, dass er relativ gut liegt. Wichtig zu erwähnen ist auch noch eine kleine Korrektur meinerseits, und zwar, ich habe vorhin die ganze Zeit vom Gold Clip gesprochen. Ich bin mir jetzt relativ sicher, dass er den Orange Clip verwendet, auch von Schwabe Digital, auch sauteuer, aber das Ganze wollte ich einfach nur kurz richtig stellen. Ich werde euch natürlich das richtige Preset einblenden vom Video. Ansonsten interessiert mich jetzt einfach mal eure Meinung, was ihr von dieser Mixbus-Kette haltet und ob ihr Schwabe Digital
heute schon erworben habt, beziehungsweise Gold oder Orange Clip und was ihr zum Plugin sagt, falls ihr es in eurem Arsenal haben solltet. Ich persönlich habe es jetzt mit dem Ash oder Standard Clip eigentlich alles erreicht, was ich soundtechnisch erreichen wollte. Sehe jetzt also noch nicht so richtig den Grund, dort abzugraden. Vielleicht wird es irgendwann mal kommen, vielleicht catcht mich irgendwann eine Werbeaktion oder ein YouTuber, der mir wieder die Welt mit diesem Plugin verspricht. Ich bin bei sowas einfach enorm anfällig, bin ich ehrlich zu euch. Ansonsten bleibt mir nicht mehr übrig, als euch morgen einen richtig, richtig guten Start in die Woche zu wünschen. Ich freue mich nächste Woche auf das nächste Video. Bis dahin, euer Jeff.